Ortsbürgermeister Horst Blume und Journalistenkollege Peter Skubovius am Samstagvormittag in der Barleber Alten Lindenstraße. Auf das Klingeln reagiert das Ehepaar Hesse, das seit 38 Jahren hier in diesem Haus wohnt und heute seine goldene Hochzeit feiert. Der Ortsbürgermeister überbringt die Glückwünsche. Meinen herzlichen Glückwunsch zu Ihrem Jubiläum. Danke. Außer Gesundheit brauche ich Ihnen nichts zu wünschen, Nein. Das haben Sie in Ihrem Leben gemeistert, ja. Und werden das andere meistern. Den Rest meistern wir auch noch. Ja. Für ihn hier die Blumen mit unserer Barleber Vase. Ja. Dankeschön. Mit der Gravierung. Ja, danke. Herr Hesse, ebenfalls Glückwunsch. Und Sie die Urkunde vom Land. Damit Ihnen wird bescheinigt, dass Ihre Frau 50 Jahre hervorragend gepflegt haben. Danke. Kennengelernt haben sich der gelernte Dreher und die Schuhverkäuferin bei den Arbeiterfestspielen 1961 in Magdeburg. Wir haben in Stadtfeld gewohnt. Er hat Olfenstädter Platz 1 gewohnt und ich Olfenstädter Platz 5. Wir haben es aber nie gesehen. Und dann hat er mich nach Hause gebracht und da habe ich gesagt, und wo wohnst du? Ach, sagt er, ich wohne in Pömmelte. Da bin ich Traktorfahrer. Ich sag, wo liegt denn Pömmelte? Dachte bei Schönebeck. Da muss ich jetzt noch hin. Er hat mich nach Hause gebracht und hat dann noch seine Strecke. Derweil hat er 4 Häuser weiter gewohnt. Noch heute lachen die beiden über diese Begebenheit und stellen fest, die 50 Jahre gemeinsame Ehe sind schnell vergangen. Aus dem Dreher ist der stellvertretende Leiter des Kraftverkehrs Magdeburg geworden und die Schuhverkäuferin als zweifache Mutter arbeitete als Bürokauffrau. Heute haben sie 4 Enkel und fahren regelmäßig mit dem Wohnwagen auf einen Campingplatz an die Ostsee. Auf Ihre Gesundheit, damit das Leben genauso glatt verläuft wie bisher. Danke. Und wenn die Gesundheit nicht im Stich lässt, klappt das auch. Klappt das Danke. Auch, ja. Zum Wohl. Auch von Orts-TV die besten Wünsche für die zukünftigen Jahre und für den nächsten Campingausflug deutlich besseres Wetter.